ستارتد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. درسنا باللغتين العربية والألمانية، ونتابع في أصول السنة في عقائد أئمة السلف، ونتكلم عن أصول السنة للإمام أحمد رحمه الله تعالى. بارك الله فيكم. دي ونتلي سفر عربشون دوج وند في مخن فايتا مت عقيدة فون إمام فون سلف وند في ريدن إيبا أصول السنة فن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والرجم حق على من زنى وقد أحصن إذا اعترف أو قامت عليه بينة، وقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمت الأئمة الراشدون. بارك الله فيكم. الرجم هو حد من الحدود للزاني المحصن والزانية المحصنة. الزاني المحصن هو، بارك الله فيكم، أو الزانية المحصنة هو من كان ثيبا يعني من كان متزوج أو طلق أو ماتت عنه زوجته، فهذا كله يسمى الزاني المحصن. والزاني المحصن كذلك إما تكون متزوجة أو تكون مطلقة أو تكون قد مات أرملة، قد مات عنها زوجها. أما حد فحده الرجم، حده الرجم، وهذا معروف بين المسلمين، بل أجمع المسلمون على ذلك إلا طائفة من أهل الأهواء. طائفة من أهل الأهواء قالوا بأنه الرجم، وطبعا في زماننا عفوا قالوا الجلد، وفي زماننا بارك الله فيكم طائفة أهل الألواء صارت في قرنين قالوا ما في بالمرة هيك شيء في الإسلام، فنسأل الله العافية والسلامة. فبارك الله فيكم. الشيخة والشيخة، إذا الشيخ والشيخة أو الشيخة والشيخ إذا زانية فرجمه البتة، هذه آية منسوخة في كتاب الله سبحانه وتعالى، لفظا منسوخة لفظا، ولكن الحكم باقي. الحكم باقي ليس في القرآن مباشرة، فلذلك هذا يسمى النسخ اللفظي، ولكن بقى الأمر في السنة. فلذلك قال عمر: حتى لا يتقول أحد فقد رجم النبي صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعد النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولكن بارك الله فيكم، حد الرجم ليس كما يظن الناس أنه مسألة سهلة. فلذلك قال: على من زنى وقد أحصن إذا اعترف أو قامت عليه البينة. ما هي البينة التي تقوم عليه؟ أن يشهد 4 عدول من غير تجسس ولا تحسس، أن يشهد على ذلك، على فاعل الزنا، وأن يصف الفعل، حتى أن بعض العلماء قالوا أنه يأتوا بحبل فالحبل يجعله بينه وبين المرأة إلى أن ما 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 يستطيعوا، خلص يجروا أكثر، وقالوا أن يروا هذه المسألة. فلذلك في عهد المسلمين أو في تاريخ الإسلام، لا أعلم والله تعالى أعلى وأعلم، أنه أثبت حد بشهادة، حد رجم، وإنما كان الأمر دائما
يكون بارك الله فيكم بالاعتراف، كما أن الغامدية أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت له طهرني يا رسول الله فقد زنيت وأنا حبلى من الزنا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال ضعي ثم ارجعي، فرجعت فقال افطمي ثم ارجعي، فلما رجعت النبي صلى الله عليه وسلم رجعت ومعها طفل معه كسرة خبز، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم برجمها وقال لقد تابت توبة لو وزعت على أهل المدينة لكفتهم رضوان الله عليها ورحمه الله تعالى. وكذلك ماعز أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له زنيت يا رسول الله، قال له ماذا فعلت؟ لعلك قبلت، لعلك لمست، لعلك كذا، لعلك كذا، إلى أن وصف له الأمر. وهو قبل ذلك ماعز كان قد ذهب إلى أبي بكر فقال له استر على نفسك، توب استر، لعمر توب استر، فذهب إلى رجل فقال له اذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له طهرني. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم من هنا، ثم أتاه من هنا، ثم أتاه من هنا، ثم أتاه من هنا، فقال بعض العلماء أنه كأن 4 شهادات صارت عليه، فأمر برجمه، فلما رجموه هرب، هرب، فلحقوه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم هل تركتموه؟ فذاك بارك الله فيكم الأمر إذا وصل إلى ولي أمر المسلمين ما في شفاعة في الحدود. أما الصحيح أن الإنسان إذا أتى بمعصيتين ولم تصل إلى ولي الأمر فإنه يتوب، وإذا سأله أحد الناس يقول له تب عن هذه المسألة ولا تفعلها وارجع إلى الله سبحانه وتعالى ولا يفضحه. وليس الصحيح أن يذهب إلى ولي الأمر يقول له أنا فعلت كذا فطهرني أو كذا، إنما يتوب لأن الله ستر عليه الأمر فيستر على نفسه. انتبه لهذا يرعاك الله. وأما بارك الله فيكم الزاني والزانية، البكر، البكر يعني ما مو متزوج ولا لا ثيب زواجا أو طلاقا أو ترميلا، فهذا بارك الله فيكم يجلد 100 جلدة، يجلد 100 جلدة. والله تعالى أعلى وأعلم. طيب ليش أتى المؤلف بهذه المسألة في هذا الكتاب؟ نص على الرجم أو على المسح على الخفين لأنها من علامات أهل السنة ومن علامات الاقتداء بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، لأن أهل الأهواء ينكرونها، ينكرونها، نسأل الله العافية والسلام. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. الإمام أحمد رحمه الله تعالى هات إن زين بوخ أصول السنة وده ديزا بس كشريبن هات ديز شريفت هات الإمام أحمد في لزاخن أكلات وأنت عندهم تيمن دي نيش متعقيدة فبندن زنت دي تيمن دي نيش فن عقيدة زنت أيجنتلي في زوم بيشبيل شتريشن إبر دي زاكن Streichen über die Socken, das ist ein Fiqh-Thema. Das ist kein Aqidah-Thema. Oder zum Beispiel dieses Thema. Er erzählt, rahimullah ta'ala, von Steinigen. Al-Imam Ahmad, rahimullah ta'ala. Und Steinigen gehört nicht zu Aqidah, das ist eine Strafe. Aber warum macht er sowas? Barakallahu fikum, die Gelehrten von Ahl al-Sunnah al-Jama'ah, die haben bestimmte Themen erwähnt in ihren Aqidah-Büchern, damit sie bestätigen, dass sie dem Propheten folgen und dass sie die Religion schützen und erhalten wollen und nicht, dass man die Religion verändert oder versucht zu verfälschen, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Deshalb sagt er, وَالرَّجْمُ حَقَّ عَلَى مَنْ زَنَى وَقَدْ أَحْصَنَ. Das bedeutet, Steinigen ist Pflicht für denjenigen, der Unzucht begangen hat, der schon verheiratet war oder verheiratet ist oder verwitwet ist. Und oder wenn diese Person das bestätigt selber oder diese Person, es gibt dann einen Beweis gegen diese Person, dass die Person Unzucht begangen hat. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesteinigt und die Ämmer haben auch gesteinigt nach ihm. Das wird die Abu Bakr und Umar und Uthman und in der Zeit von Sahaba und Ali und der Zeit von Sahaba radhiyallahu anhu. Barakallahu fikum, das geht hier natürlich um dieses Steinigen. Und übrigens, Steinigen ist bei Juden, bei Christen und bei Muslimen.
Und hier erwähnt Imam Ahmad das, weil es eine Gruppe von den Leuten, die ihren Gelüstern gefolgt haben, gesagt haben, es gibt sowas nicht, weil das im Koran nicht steht. Die Ayah von Steinigung, Barakallahu fikum, sagt, stand im Koran, aber das wurde abrogiert, Wortlaut wurde abrogiert. Und Umar radhiyallahu anhu sagte, nicht, dass die Leute später sagen, es gibt sowas nicht. Wir haben zur Zeit vom Propheten sallallahu alaihi wasallam gesteinigt und der Prophet hat das gesteinigt. Und er sagte, es gab eine Ayah, As-Sheikhatu as-Sheikh, idha zanaya farjumu al-batta, das bedeutet, der verheiratete Frau und Mann, wenn sie Unzucht begehen, dann werden sie gesteinigt. Natürlich, bitte. Al-Imam Ahmed sagt das und das ist in seiner Zeit und dieses Thema ist nicht jetzt, dass jemand hier in Deutschland einen Stein nimmt und sagt, ja, jemand hat Unzucht begangen, hier Stein. Das ist Quatsch. Und manche sagen, das geht nur für Frauen und das ist nicht für die Männer. Und manche sagen, jeder kann das so, das ist alles Quatsch, möge Allah subhanahu wa ta'ala bewahren. Das geht hier um einen Richterspruch, das geht hier um ein Gericht, das geht hier um eine Strafe. Und übrigens, die Schwelle bei dieser Strafe ist nicht so gering, werde ich sagen, sondern in der islamischen Geschichte erkennen wir nicht deutlich, dass Steinigungen geführt wurden, weil Zeugen gesagt haben, jemand hat Unzucht begangen, sondern fast alles war mit einem Geständnis. Das wird eine Person kommt zum Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagt, ich habe Unzucht begangen, ich habe Sünde begangen, dann möchte ich gereinigt werden. Und es gibt auch bei den Christen sowas. Und diese Geschichte, dass Isa a.s. gesagt hat, wer keine Sünde gemacht hat, dann soll steinigen, das ist nicht von Isa a.s., sondern das ist von irgendeinem Qaddis bei ihnen, der sowas gesagt hat und die haben das dann in die Bibel gesteckt. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Das geht hier auch nicht um meine Meinung oder deine Meinung, das geht hier, barakallahu fikum, um einen Aspekt, was Imam Ahmed in seinem Buch Usul al-Sunnah gesagt hat, Ridwanullahi. Wie das gemacht wird, wo und wann, wie das in unserer Zeit ist, das ist jetzt zweitrangig, das ist nicht unser Thema, sondern unser Thema ist, was Al-Imam gesagt hat, Rahimullah Ta'ala. Barakallahu fikum, Unzucht oder Zina zu begehen ist natürlich eine große Sünde in unserer Religion. Und das ist verboten mit Sicherheit. Und ich denke, menschlich auch ist die Sache, sage ich jetzt, kein Mensch wird das akzeptieren, dass seine Frau oder keine Frau wird akzeptieren, dass ihr Mann mit einer anderen fremd geht oder Unzucht begeht. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Barakallahu fikum hier, das geht um, wir haben zwei Gruppen von Menschen. Entweder Bikr. Bikr bedeutet nicht verheiratet. Jungfer sozusagen. Und Thayyib. Thayyib. So. Thayyib. Vielleicht hier. Thayyib. Thayyib ist schon verheiratet gewesen. Oder jetzt. Entweder jetzt verheiratet oder gewesen. Jetzt verheiratet bedeutet, die Person ist verheiratet oder gewesen. Gewesen hat zwei Arten. Einmal geschieden und einmal verwitwet. Verwitwet. Bei diesem nach Koran, Barakallahu fikum, in Surat An-Nur, bei Al-Bikr, die werden 100 Peitschen, mit 100 Peitschen, wenn sie Unzucht begehen, mit 100 Peitschen bestraft. Und bei Al-Thayyib, das ist Steinigung. Und wie wird das
gemacht. Natürlich, das braucht ein Gericht und der Richter entscheidet das. Entweder durch Geständnis, Geständnis oder durch vier Zeugen. Und pass auf jetzt. Diese Zeugen, die müssen ohne Vereinbarung, ohne spionieren, ohne dass sie das vereinbart haben, dass sie sagen, okay, lass uns gucken. Ohne dass sie spioniert haben. Das bedeutet, zufällig sehen vier Leute, zwei Leute, die begehen Sinne. Unzucht. Und die müssen alles beschreiben. Und wenn sie sagen nur, okay, ich habe jemanden gesehen, der küsst eine Frau oder die waren nackt, das ist kein Beweis. Und die werden selber bestraft dann, wenn sie nicht, wenn die vier nicht richtig alles erzählen. Deshalb in der Geschichte gab es nicht, dass vier Leute das gesagt haben. Meistens kam es, es gibt zwei bekannte Geschichten, Barakallahu fikum. Einmal von Ramidiya, eine Frau, die hieß Al-Ghamidiyya, die kam von diesem Stamm, Al-Ghamidiyya. Barakallahu fikum, die kam zum Propheten sallallahu alaihi wasallam von Ghamid, die kam zum Propheten sallallahu alaihi wasallam und sie hat ihm gesagt, oh Gesandter Allahs, ich habe Unzucht begangen, ich will, dass du mich reinigst. Dann, ich will, dass du mich reinigst, der Prophet, und ich bin schwanger. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte ihr, kehre zurück und wenn du entbunden hast, dann komm zurück. Mit der Hoffnung, dass sie nicht zurückkommt. Dann kam sie, nach sie entbunden hat. Der Prophet, ich bin zu dir gekommen und ich war schwanger, ich habe Unzucht begangen. Der hat gesagt, okay, du hast jetzt ein Kind. Still das Kind ab, schon nach zwei Jahren, und komm wieder. Dann kam sie später mit einem Kind und der hat so ein Stück Brot in der Hand gehabt. Dann hat der Prophet sallam befohlen, sie zu steinigen. Und dann sagte der Prophet sallam, die hat eine Reue gezeigt. Wenn man das verteilen würde aus den Leuten von Medina, das wird nicht genug sein. Das bedeutet, ihre Reue war richtig rein für Allah subhanahu wa ta'ala. Und es gab eine Person, die ist Ma'az. Ma'az kam zum Propheten auch, der hat ihm gesagt, ich habe Zina begangen. Der Prophet sagte, vielleicht hast du die Frau geküsst oder vielleicht hast du sie berührt. Nein, der hat gesagt, ich habe Zina begangen. Von dieser Seite, von dieser Seite, von dieser Seite, von dieser Seite. Der Prophet sagte, dann steine ich die. Als sie das machen wollten, ist er weggeflohen. Dann sagten sie das dem Propheten, der hat gesagt, hättet ihr ihn gelassen? Und Ma'az kam erstmal zu Abu Bakr, der sagte ihm, ich habe Zina begangen. Was soll ich machen? Abu Bakr sagte ihm, Allah hat dich bedeckt, deshalb bitte Allah um Verzeihung, Vergebung und erzähl niemand davon. Dann ist er zu Umar. Umar sagte das Gleiche. Allah hat dich bedeckt, sag niemand. Dann war er bei einer Person, der hat ihm gesagt, nein, geh zum Propheten, sag ihm. Und dann hat er ihm gesagt, und der Prophet sallallahu alaihi wasallam ist der, sozusagen der Richter in diesem Zusammenhang. Der kann das nicht mehr anders machen. Dann hat der Prophet das befohlen. Das geht darum, dass dies im Islam so ist. Es gibt Steinigung, aber es gibt Regeln dafür und es muss einen Richterspruch geben. Und das ist nicht wie dieser Quatsch, was die Leute erzählen, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Oder Leute denken, ja, fünf Leute sammeln sich und machen sowas. A'udhu billah, möge Allah uns bewahren und möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen. Und wie ich schon gesagt habe in der Geschichte, die Muslime sind mit Konsens, es gibt Konsens, dass dies so ist im Islam. Außer eine Gruppe von Leuten, die ihren Gelüstern gefolgt haben. Und in unserer Zeit natürlich gibt es solche Gruppen. Nochmal, warum bringen die Gelehrten solche Themen, die mit Fiqh verbunden sind, in Aqidah-Büchern? Damit sie sagen, das ist der Weg von Ahl-Sunnah und Jama'a, dass man sich an Hadithen, Überlieferungen vom Propheten sallam hält und dass man die ernst nimmt und dass man sie praktiziert, natürlich mit den Regeln. Und diese Regeln, die sind nicht für die Laien. Die sind für große Gelehrten, Richter, die schon Aqidah
sage ich jetzt, fest sind und Fiqh fest sind und verstehen vom Richten. Und nicht irgendeine zwei, drei Leute, die machen irgendeine Gruppe und dann fangen sie an, die Leute zu steinigen und köpfen und sowas. ISIS-mäßig, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Khawarij-mäßig. Allah müsste. Khair. ومن انتقص واحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أبغضه لحدث كان منه أو ذكر مساوئه كان مبتدعا حتى يترحم عليهم جميعا ويكون قلبه لهم سليما. طيب بارك الله فيكم. الانتقاص من الصحابة. شوف قال أهل العلم من انتقص من العلماء خسر دنياه وآخرته من العلماء. فكيف الذي ينتقص من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم؟ نحن لا نقول أن الصحابة رضوان الله عليهم معصومون، بل هم بشر يخطئون ويصيبون. نحن نعلم هذه المسألة، ونعلم أنهم أخطأوا في قضايا فرادى، أما منهجهم معصوم، وإجماعهم دين للمسلمين، ومنهجهم وطريقتهم معصومة، لأنه هذا دين الله سبحانه وتعالى. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ. قال عليها، شوف قال سنتي وسنة الخلفاء من بعدي، ثم قال عضوا عليها الأصل في لغة العرب إذا قال سنتي وسنة الخلفاء صار هذا مثنى، فيقول عضوا عليهما. ليش قال عليها ما قال عليهما؟ لأن سنة الخلفاء هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم، هذا دين الله. إذا قال النبي صلى الله عليه وسلم النجوم أمنة السماء، فإذا ذهبت النجوم أتى السماء موعدة، وأصحابي أمنة لأمتي، فمتى ذهب أصحابي أتى أمتي ما وعدت. قال تعالى فيهم وألزمهم كلمة التقوى، وقال تعالى لقد رضي الله عن الذين يبايعونك تحت الشجرة. فهي واضحة كتاب الله. هذا بعض الناس يقول لك ما نأخذ بالحديث، يا أخي خذ الحديث بعدين نأتي بالحديث. طيب هذا مو في القرآن؟ السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. طيب مو قرآن؟ طيب نحن نعلم أنهم أخطأوا، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. نعلم أن بعض الصحابة وقع في معاصي ولكن كانت مرحلة تشريع، ولكن ما ننتقص من قدرهم، ما نقول أنهم من أهل العصمة، ولكن ما ننتقصهم ولا نسبهم ولا نبغضهم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال علامة الإيمان حب الأنصار، والنفاق علامته بغضهم. وأي مؤمن على وجه الأرض إلى يوم القيامة يجب أن يحب أبا هريرة، فإذا رأيت رجل يكره أبا هريرة وانتقص فيه اعلم أنه منافق زنديق ومبتدع، نسأل الله العافية والسلام. أما أن يقول أخطأ مثلا أبو هريرة في هذه المسألة، أخطأ ابن عباس في هذه المسألة، أخطأت عائشة في هذه المسألة، هذا ما المشكلة، لأنهم بشر. ولكن حتى لما نقول هذا نعلم حتى لو أخطأوا أنهم مأجورون، لأنه كانوا في مرحلة تشريع. فذلك الذي ينتقص واحدا منهم فما بالك بالذي يكفرهم
ويسبهم ويشتمهم ويبغضهم ويلعنهم على رؤوس المنابر، نسأل الله العافية والسلامة. فمن كان ذلك إما منافق أو مبتدع حتى يترحم عليهم جميعا ويكون قلبه لهم سليما أن يحبهم رضوان الله عليهم. فالذي لا يحب الصحابة إنما هذا لا يحب الدين. وأعيد مرة أخرى، لأن أنا أعلم بعض الناس يقولون أنتم تقدسون الصحابة وتعتبرون معصومين، هذا كذب، نحن لا نقدس أحدا من الصحابة رضوان الله عليهم ولا نعتبر أحدا منهم معصوما، وإنما نحبهم لدينهم، ونحبهم لأن النبي صلى الله عليه وسلم يحبهم، ونحبهم لأن الله سبحانه وتعالى مدحهم في كتابه سبحانه وتعالى، وذكر إخوانهم الذين يأتون من بعدهم يستغفرون لهم وليس يسبون ويشتمون. فذاك أراد بعض الروافض في مرة أن يعني يجادلوا أحد علماء أهل السنة بالنسبة لقضية الصحابة رضوان الله عليهم كذا، فسألهم قال لهم قبل ما نتناظر عندي سؤال لكم، قال تعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. ليش أنا على الفراق؟ نعم لا عفوا. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فقال لهم من أي الفرقتين أنتم؟ الله قسم الذين رضي الله عنهم وعليهم قسمهم إلى قسمين، السابقون والمهاجرين أنصار قسم، والذين اتبعوهم بإحسان قسم، فأنتم أي واحد؟ فقال أهل العلم ربح المناظرة قبل أن يبدأها، لأنه شو يقولوا لأنكم صحابة ولا اتبعتوهم بإحسان فمن أنتم؟ فنسأل الله العافية والسلام. يكفي يا أخوة أن النبي صلى الله عليه وسلم يحبهم، يكفي هذا، وأن الله رضي عليهم سبحانه وتعالى. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Derjenige, der einen von Sahaba kritisiert, schlecht darstellt, oder einen Sahabi hasst, weil er etwas gemacht hat, oder derjenige, der von ihren schlechten Seiten redet, ist ein Mubtadi'. Ist er Mubtadi', bis er Bittgebet für sie um Barmherzigkeit macht oder bittet und dass sein Herz sauber ist bezüglich As-Sahaba radhiyallahu anhum. As-Sahaba, das ist Plural, Sahaba, das ist Plural, Barakallahu fikum, von Sahabi. Sahabi ist derjenige, der den Propheten sallallahu alaihi wasallam getroffen hat, getroffen, nicht gesehen, den Islam angenommen hat und als Muslim starb. Das ist ein Sahabi. Auch wenn er 2 Minuten den Propheten Sassam getroffen hat und den Islam angenommen hat und als Muslim gestorben. Wer diese Sahaba kritisiert oder schlecht darstellt, ist Mubtadi' oder Munafiq eigentlich. Derjenige, der sie beschimpft und derjenige, der sie nicht lobt und derjenige, der sie nicht liebt. Weil Allah subhanahu wa ta'ala sie erwähnt hat im Koran und Allah sie gelobt hat im Koran. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Allah subhanahu wa ta'ala hat ihnen das Wort von At-Taqwa, das wird diese Eigenschaft obligatorisch gemacht. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Allah ist mit denjenigen zufrieden, die dir Treueid geschworen haben unter dem Baum.
einige sagen, lass mal die Hadithe. Okay, das ist Koran doch. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوا بِإِحْسَانِ. Die allerersten von Al-Muhajir, von Mekka und von Medina, von den Sahaba. Und diejenigen, die ihnen gefolgt haben mit Gutem, Allah ist mit ihnen zufrieden. Es gibt so viele Ayat, dass Allah subhanahu wa ta'ala sie gelobt hat. Auch die Hadithe dann kommen, was der Prophet s.a.w. gesagt hat. Der sagt, ein Zeichen von Iman, dass du die Leute von Al-Ansar, von aus Medina liebst. Und ein Zeichen von Nifaq, dass du sie hast. Der Prophet sagte, ihr dürft niemals schlecht von meinen Gefährten reden. Und dann sagte er, sallallahu alaihi wasallam, die Sterne sind Amana, das wird wie Sicherheit für den Himmel. Und wenn die Sterne weg sind, dann wird dem Himmel das passieren, was versprochen ist. Und meine Gefährten sind Sicherheit für meine Umma. Wenn sie weg sind, dann bekommt meine Umma das, was ihr versprochen wurde. Das ist genug als Beweis, dass die Sahaba die Besten sind. Ihr Weg, ihr Aqida insgesamt, ihr Methode ist mit Sicherheit fehlerfrei und das ist der Islam. Aber einzelne Personen von ihnen könnten Fehler machen. Und das wissen wir. Deshalb einige Leute sagen, ihr heiligt die Sahaba. Wir sagen ihm, du hast gelogen. Wir heiligen niemanden. Wir lieben die Sahaba. Wir respektieren sie. Und wir wissen, dass sie Menschen sind und dass sie Fehler begehen. Als einzelne Personen. Aber insgesamt, ihre Konsens ist unsere Religion. Der Prophet ﷺ sagte, haltet an meine Sunna und Sunna von den rechten, gerechten Khalifen nach mir. Beißt auf sie mit euren Backenzähnen. Normalerweise im Arabischen, wenn man sagt meine Sunna und Sunna von meinen nachgefolgten gerechten Khalifen, das sind normalerweise barakallahu fikum dual, das sind zwei. Und im Arabischen, da sollte man sagen alayhima. Und wenn man sagt alayhima, da hat man getrennt, aber der Prophet s.a.w. sagte alayha, sie, das wird beide ist die Sunna vom Propheten s.a.w. Das ist die Sunna und der Weg von Sahaba ist der Weg vom Propheten und die Sunna vom Propheten s.a.w. Und das ist genug für uns als Beweis, dass wir niemals gegen die Sahaba sprechen. Weil wenn wir gegen die Sahaba sprechen, dann sprechen wir gegen unsere Religion. Wir lieben sie und wir müssen sie lieben, weil Allah subhanahu wa ta'ala sie liebt. Abu Huraira zum Beispiel sagte, es ist Pflicht für jeden Mu'min, mich und meine Mutter zu lieben. Und ich liebe jeden Mu'min. Weil der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, der Abu Huraira sagte, o Gesandter Allah, mach für mich Gebet, für mich Bittgebet, dass die Mu'minin mich lieben. Dann hat er der Prophet zusammen gemacht. Und deshalb sagte Abu Huraira, jeder Mu'min wird mich lieben. Deshalb merke, wenn jemand heute von Aisha schlecht redet, Abu Huraira schlecht redet und einige von Sahaba, sei sicher, es ist entweder dieser Rafadi oder Mubtadi oder Munafiq, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Es gab eine Gruppe von Rawafid, die wollte mit einem großen Gelehrten Debatte anfangen über die Sahaba. Dann sagte ihn, okay, ich mache mit euch Debatte, aber unter einer Bedingung. Dann der hat gesagt, ich habe eine Frage, antwortet und dann fahren wir an. Allah sagte im Koran, in Surah 9, die 100, die allerersten von Al-Muhajirin, von den Auswanderern, von Ansar, von den Empfängern, und diejenigen, die ihnen gefolgt haben mit Gutem, Allah ist mit ihnen zufrieden. Allah hat die Gläubigen zu zwei Gruppen, in zwei Gruppen unterteilt. Erstmal Sahaba, Gefährten vom Propheten, und diejenigen, die ihnen gefolgt haben mit Gutem. Welche Gruppe seid ihr?
تعب زيني كانت فوتت والديزة لو تدي صحابة فهم إسلام أو شليسن وريدن شليش فهم صحابة ودي زني تي صحابة ده سبب هم دي قليلا نزاك دي هاتكو فونن بفو أنقفن لنا وده شتمت wenn wir diese Vorbilder nicht lieben und nicht mögen und nicht respektieren, dann welche Vorbilder werden wir haben? Und nochmal, damit man Klarheit schafft. Einzelne Sahaba, die sind Menschen und die können Fehler begehen, auch große Sünden eventuell. Aber insgesamt ist ihr Weg und ihre Methodik die Religion des Islam. Wallahu ta'ala ala wa ala. Deshalb, wir lieben sie und wir respektieren sie und wir schätzen sie für das, was sie geleistet haben für den Islam. Sie haben alles geopfert für diese Religion. Gäbe es diese Leute nicht, dann was wären wir jetzt? Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns wahren. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen. Der Unterricht ist somit beendet. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Derjenige, der nach Hause gehen möchte, bitteschön. Alladhi yurid yadhhab ila bayti yadhhab. Walladhi yurid yabqa yabqa. Barakallahu fikum. Wir machen nur kurz jetzt neue Methode, denke ich, besser. Wir gehen raus schnell, damit wir trennen zwischen Fragen und zwischen Unterricht. Wir lassen Unterricht allein und Fragen allein. Okay? Deshalb diejenigen, die Fragen gestellt haben, ich bitte euch nochmal die Fragen zu schicken, wenn wir jetzt rein, wieder rein.